Moin Moin und ein herzliches Willkommen hier auf meinem Kanal und ein herzliches Dankeschön fürs Einschalten. Mein Name ist Jöris und auf diesem Kanal dreht sich alles rund um das Thema Düfte. Und heute gibt es mal wieder ein paar Neuigkeiten für euch. Das heißt, ich habe neue Düfte getestet und die stelle ich euch heute einmal vor. Also viel Spaß bei diesem Video. Der erste Duft, den ich euch heute vorstellen möchte, ist der Centaurus von Creed aus der Kollektion The Amber Universe. Und der Name sagt es schon, es ist ein Amberduft. Und nach dem Aufsprühen habe ich direkt gedacht, wow, Creed reiht sich ein in die obere Liga der Amberdüfte. Denn man bekommt gleich einen deutlichen Amberduft mit Tabak, mit Zimt, mit Kardamom, aber auch schon diese typische Amber-Kombination aus Benzoe und Vanille, was ja diesen Amber-Akkord macht. Und ich war hin und weg. Ich habe wirklich gleich gedacht, wow, was für ein toller Duft. Ich war dabei zu applaudieren. Und dann nach so einer halben Stunde bis Stunde ebbte der Applaus ab und das große böse P hat die Bühne betreten. Namentlich Patchouli. Und Patchouli ist ja so ein bisschen mein Endgegner. Also ich bin nicht so ein Patchouli-Freund. Patchouli kann so ins erdig Muffige abdriften, aber auch allgemein hat Patchouli so einen gewissen Geruch, der mir einfach nicht zusagt, und der wurde so nach einer halben Stunde immer mehr. Also er hat so gekämpft mit dem schönen Amberduft, mit diesem süßlichen Amberduft, und da kam immer mehr dieser holzige, Patchouli-typische Geruch durch und er zerrt an dem Geruch, an dem Gerüst, und irgendwann übernimmt er so ein kleines bisschen die Oberhand, was mir dann nicht mehr so gut gefallen hat. Beziehungsweise es war so eine Gratwanderung. Das Patchouli ist hier nicht muffig erdig, aber es hat diese deutliche Charakteristik von Patchouli, die mir eben einfach nicht so zusagt. Ich weiß, dass es viele Freunde von Patchouli gibt und auch Patchouli, so wie er hier eingebettet ist, durchaus sehr gut angenommen wird. Es ist ja beispielsweise auch bei dem Parfums de Marly, dem Carlyle, ist es ja auch so, da ist mir das Patchouli auch schon ein bisschen zu viel. Hier ist es mir auch schon ein kleines bisschen zu viel. Es ist so eine Gratwanderung. Ich glaube eben, viele Leute kommen damit gut klar und werden das immer noch sehr gut finden. Aber ich bin der Meinung, wenn Patchouli hier nicht gewesen wäre, wäre das hier für mich wirklich einer der Top-Amberdüfte. Also Referenz ist für mich ganz oben immer noch Grand Soir von MFK. Der Amber Star heißt er von Serjoff, den finde ich auch sehr, sehr gut. Das ist ein sehr, sehr guter Amberduft und es gibt einige wirklich gute Amberdüfte. Viele sind gut, sind okay, da ist dann aber irgendwas ein bisschen zu viel, also die sind nicht so gut ausbalanciert. Der Grand Soir ist halt auch sehr erwachsen, der ist nicht ganz so süßlich wie andere Amberdüfte und der macht für mich alles richtig. Und eben der ist bei mir ganz, ganz oben in der Liga, so wie der Amber Star auch. Und dieser Creed-Duft, der Centaurus, hätte sich sehr gut damit einreihen können, wenn er so ähnlich geblieben wäre wie am Anfang. Also wir bekommen hier eine Vielfalt an Duftnoten, wie ich eben schon erwähnt hatte. Wir bekommen Vanille, wir bekommen Benzoe, was den typischen Amber-Akkord macht. Wir bekommen in der Kopfnote Kardamom, was auch wirklich gut durchkommt. Wir haben auch noch Heliotrop, wir haben Jasmin, glaube ich, Sandelholz, also diese typischen Noten, die in so einem winterlich warmen Amberduft halt vorkommen, was ihn wirklich schön macht. Wir haben ein kleines bisschen Pfeffer in der Kopfnote, das man jetzt nicht wirklich wahrnimmt, aber was ihm sicherlich so ein bisschen noch die Raffinesse gibt. Und er ist eben die erste halbe Stunde ist er wirklich, wirklich schön, wenn da nicht Patchouli die Oberhand übernehmen würde. Und dafür muss ich auch sagen, ist mir der ganze Spaß dann einfach zu teuer. Man bekommt hier zwar einen hochwertigen Duft, gar keine Frage, der wird seine Freunde finden. Der hält auch wirklich lange. Er projiziert auch gut, nicht zu extrem, aber wirklich sehr gut.
ist halt ein perfekter Duft so für den Winter, für die kältere Jahreszeit allgemein. Ist auch gut was zum Ausgehen. Ich finde ihn einen kleinen Tick maskulin, ist ein Unisex-Duft, können Frauen auch sehr gut tragen. Er lehnt so ein ganz bisschen in die Richtung maskulin, aber die rufen hier halt wirklich einen stolzen Preis auf. Also die 50 Milliliter kosten 235 Euro und die 100 Milliliter kosten dann direkt 330 Euro. Das finde ich schon echt ein Happen Geld. Dafür würde ich mir einfach einen anderen Amberduft kaufen und nicht den Centaurus von Creed. Ist leider, ja, bei mir ist er nicht durchgefallen, aber ich würde ihn mir auf jeden Fall nicht holen. Er hätte von mir, wenn diese Patchouli-Note jetzt nicht gewesen wäre, hätte er sicherlich so eine 8,5 bekommen von mir. So bekommt er eine 7,5 von 10 Punkten von mir. Also, ja, ist ein schöner Amberduft, kann ich euch empfehlen. Meins ist es einfach nicht. Der zweite Duft ist das neue Release von Penhaligon's, The Dandy, in diesem wirklich unfassbar schönen Flakon, den ich euch hier natürlich einblende. Und das Ganze schreit so nach 20er Jahre, nach verrauchten Bars, nach Frauen, Zigarren, Whisky, Swing, einfach das Leben. Und so wird der ganze Duft auch angepriesen über die Werbung. Ich habe so ein bisschen auf sowas auch gehofft, Tabak und Whisky, so ein bisschen Boozy-artigen Duft. Und ich habe ihn getestet. Wir bekommen hier einen boozigen Duft, also einen beschwipsten Duft für alle, die das Wort Boozy nicht kennen. Boozy ist so eben so ein beschwipst, so eine Alkoholnote im Duft. Die bekommen wir hier auch. Die Kopfnote können wir direkt mal überspringen. Da wird Himbeere, Zitrone und Bergamotte angegeben. Davon bekomme ich überhaupt gar nichts. Eine Idee Himbeere vielleicht so im Hintergrund, die ihm so ein klein bisschen Süße und Fruchtartiges gibt. Aber wirklich, man muss schon wirklich Vorstellungskraft haben. Das überspringt bei mir direkt die Kopfnote und wir gehen direkt in die Herznote mit Zedernholz, Eichenholz, Whisky und leider auch hier direkt Patchouli. Wir bekommen hier wieder direkt einen Patchouli-Duft. Also Patchouli ist hier direkt präsent. Wir haben hier auch noch das Clearwood, was ja auch so eine chemische Patchouli-Note, so eine synthetische Patchouli-Note ist, die ein bisschen abgerundeter sein soll als normales Patchouli eben. Diese Kanten, diese Ecken und Kanten, dieses Kratzige, dieses leicht muffig, erdige soll dem so ein bisschen genommen werden. Wir haben hier aber Clearwood und Patchouli angegeben. Wenn das so ist, wenn sie das so gemacht haben, haben sie eben da wieder so diese typische Patchouli-artige Note zurückgeholt, weil Clearwood alleine habe ich auch in anderen Düften, da ist das nicht so präsent. Also Patchouli ist immer eine gute Unterstützung, gibt so ein bisschen Tiefe, gibt so ein bisschen Holz, aber es muss wohl dosiert sein. Es darf für mich einfach nicht zu präsent sein, ist hier aber deutlich der Fall. Also wir bekommen hier einen Patchouli-Duft, der etwas boozy ist durch den Whisky, der etwas holzig ist durch Eichenfass ist es, glaube ich, und Zedernholz, also Zeder bekommen wir hier auch leicht Duft, ist was Holziges, ist ein gut gemachter Duft, gar keine Frage, nur durch dieses Patchouli fällt auch dieser leider bei mir durch. Haltbarkeit und Sillage sind bei dem wirklich okay. Das wurde auf Parfumo schlechter angegeben, als ich es eigentlich empfinde. Ich finde, Haltbarkeit ist durchaus eine 8 und er ist auch präsent, ist ähnlich wie der davor. Es ist nicht so, dass der raumfüllend ist, aber er ist die ganze Zeit da. Man wird die ganze Zeit gut wahrgenommen. Ist sicherlich auch ein guter Duft zum Ausgehen, wieder für die kalte Jahreszeit. Also der Punkt für dieses Release ist schon gut getroffen, jetzt wo es so herbstlich wird. Ja, ist ein schöner Duft. Mich stört diese Patchouli-Note. Ich mag sie einfach nicht und deswegen fällt es für mich raus. Nichtsdestotrotz ist der preislich ganz okay. Da kosten die 30 Milliliter 95 Euro und die 100 Milliliter kosten, glaube ich, knappe 200 Euro, 195 Euro oder sowas. Finde ich okay, wenn man das denn mag. Also wenn man auf diese Patchouli-Note steht oder wenn einem das nicht stört, wenn man das ganz schön findet, es hat viele Freunde, das weiß ich auf jeden Fall, dann kann man den auf jeden Fall mal testen. Ist ein interessanter Duft, ist ein gut gemachter Duft, ist ein relativ vielschichtiger Duft, obwohl so vielschichtig ist er gar nicht. Er bleibt schon recht lineal. Diese Patchouli-Note nimmt irgendwann nach sehr, sehr langer Zeit nimmt sie etwas ab. Da gefällt er mir dann auch besser. Das dauert aber tatsächlich
6 Stunden, 5, 6 Stunden, bis die so sich ein bisschen zurücknimmt. Ja, ist er jetzt vielschichtig. Er ist interessant auf jeden Fall. Es gibt was zu entdecken, er ist interessant. Testet ihn. Für mich auch dieser ist leider raus. So, den dritten Duft, den wollte ich euch eigentlich im letzten Video schon vorstellen. Nur leider bin ich nicht rechtzeitig an eine Abfüllung rangekommen und auch irgendwie meine Post ist momentan, also ich warte teilweise ewig auf die Post, ich weiß nicht, was da los ist, aber auch hier hat das mit der Abfüllung nicht geklappt. Deswegen ist er jetzt in diesem Video mit drin und deswegen sind es heute auch 4 Düfte. Und zwar ist der von Tom Ford und Tom Ford haut ja momentan wieder Düfte raus und Tom Ford mag ich, Tom Ford traut sich was, Tom Ford macht hochwertige Düfte, Preispolitik sei dahingestellt, aber ich bin immer gespannt auf Tom Ford Releases und die haben eine wirklich sehr, sehr große Palette und sehr viele spannende Düfte und auch dieser ist wirklich sehr spannend und zwar ist das der Black Lacquer und Black Lacquer, schwarzer Lack, ist hier auch angegeben in den Duftnoten, ich weiß nicht, Piano-Lack, Holzlack. Ich habe gerade mal gespickt, Holzlack ist es hier angegeben. Das ist die Note, die ich eigentlich mit am wenigsten bekomme. Ihr bekommt hier einen dunklen, harzig, holzigen Duft mit einer guten Portion Tannengehölz, also Tannennadel ist hier angegeben. Die merkt man auch direkt zu Anfang. Wir bekommen hier Harze, wir bekommen Styrax, wir bekommen was leicht, wirklich dezent Süßes, dezent Fruchtiges im Hintergrund durch Aprikose. Die lässt sich nicht als Aprikose identifizieren, man hat nur eben sowas ganz leicht Süßes im Hintergrund. Und es ist so ein bisschen eine dunklere Version von dem Ébène Fumé, den ich euch schon vorgestellt habe. Er heißt nicht Ébène Fume oder wie ich vorher immer gesagt habe, er heißt Ébène Fumé oder Ébène Fumé, ist französisch, geräuchertes Ebenholz. Ebenholz haben wir hier im Black Lacquer auch angegeben, wie auch immer Ebenholz riechen mag, hatte ich ja auch schon erwähnt, ich habe noch nie an Ebenholz gerochen, aber wir bekommen hier einen schönen, holzig, harzig, tiefen, ganz prise süßlichen Duft, der alles in allem aber auch nicht anstrengend ist, der ist auch gut tragbar. Das hatte ich bei dem Ébène Fumé auch schon erwähnt. Ich finde, wenn man solche Düfte macht und die projizieren zu stark, dann können sie auf die Umwelt sehr schnell nervend wirken. Also es muss wohl dosiert sein und das macht der hier auch sehr gut. Ob das jetzt nach schwarzem Lack riecht. Also, ich hätte mal fast bei Steinway & Sons gearbeitet und habe somit da auch Werksführung bekommen und sowas. Also da, wo die Klaviere hergestellt werden, wo sie geschnitten werden und so weiter und so fort und eben auch, wo sie lackiert werden und bin da durch das Werk gewandert und ja, wenn ich mir das Bild jetzt vorstelle, ja, man bekommt so eine Idee davon. Also man könnte sich das vorstellen, dass man da in einer Werkstatt oder in einem Werk ist, wo Flügel hergestellt werden. Diese Lacknote, was ja namengebend ist, die hätte ich mir vielleicht schon doch noch ein kleines bisschen präsenter gewünscht, um ihn vielleicht auch noch ein bisschen interessanter zu gestalten. Denn hier haben wir einen Duft, den man so auch woanders bekommt. Oder so ähnlich auf jeden Fall woanders bekommt. Manche haben das Problem, dass sie zu doll projizieren oder zu stark in Richtung Tanne gehen oder zu stark in Richtung Harze gehen oder so. Das ist hier sehr, sehr gut ausbalanciert. Das macht Tom Ford sehr gut. Aber man bekommt anderes für weniger Geld auch woanders. Und das ist hier auch der große Knackpunkt. Das hatte ich eben ja schon gesagt. Preispolitik bei Tom Ford ist manchmal so ein bisschen unverständlich. Denn hier werden schon für 30 Milliliter 170 € aufgerufen und für 50 Milliliter 270 €. Und das finde ich schon eine ganz schöne Stange Geld für das, was man bekommt. Dafür ist es mir das nicht wert, glaube ich. Nicht für diesen Duft. Dann greife ich eher zu den Ébène Fumé. Der kostet weniger, ist ähnlich, hat diese Tannennadelnote nicht. Hat eher sowas, dieses Palo Santo Rauchartige. Der hier hat auch Rauch, also Weihrauch haben wir auch. Der hat auch was leicht Rauchiges, aber eben eher diese Tannengeschichte, diese nach Tannenwald, nach Schwarzwald. Wenn man so in so einer Fabrik ist, irgendwo im Schwarzwald, kann man sich das auch gut vorstellen. Da riecht es so, da könnte ich mir das vorstellen, dass es so riecht.
Also ist interessant, ist ein schöner Duft, ist ein tiefer Duft, ist ein Duft auch wieder für die kalte Jahreszeit, ist ein Duft für auch mutige Leute. Das ist was nicht jeder trägt. Aber der Preis, da bin ich dann auch leider raus. Da würde ich gucken, ob ich nicht woanders hingehe. Von dem letzten Duft für heute war ich wirklich von Anbeginn hin und weg. Er ist wunderschön. Und zwar ist es auch wieder von Tom Ford, der Eau de Ombre Leather oder Eau de Ombre Leather, ist auch französisch, wie man es auch immer ausspricht. Man mag es mir verzeihen, ich bin den Französischen nicht mächtig, keine Ahnung, wie man es ausspricht. Es ist ein Flanker von dem Ombre Leather von Tom Ford. Mit dem hat es nicht mehr viel zu tun. Nichtsdestotrotz ist der hier unglaublich gut. Die Duftnoten sind so ein kleines bisschen zu vernachlässigen. Wir haben Ingwer und Koriander in der Kopfnote, die bekomme ich wirklich nicht doll, aber wir bekommen hier einen leicht süßlichen, sehr smoothen, leicht würzigen Duft. Ich bekomme irgendwie so eine Idee Zimt. Wir haben Kardamom, Safran, Leder, Tonkabohne. Ich glaube, die beschreiben den Duft ganz gut. Wir haben auch noch Sandelholz beispielsweise. Hat auch einen holzigen Touch. Ist das einfach ein wunderschön verwobener Duft, eine weiche, ja, sowas Weiches, leicht Ledriges, ist ein kleines Kunstwerk, wirklich. Der ist unglaublich gut. Leder ist hier wirklich sehr, sehr smooth im Hintergrund. Es ist nicht kein grobes Leder, kein derbes Leder, wie beispielsweise bei Falcon Leather oder so. Leder ist wirklich so eine Ahnung im Hintergrund. Und ich hätte dem Duft wahrscheinlich 10 Sterne gegeben oder 10 Punkte, 10 von 10 Punkte gegeben, wenn es nicht eine Kopie wäre von dem Rosendo Matteo Nummer 5. Denn er ist schon sehr, sehr ähnlich wie der. Und den Rosendo Matteo Nummer 5 war für mich auch von vornherein direkt ein Kunstwerk. Ich trage den nicht so viel, weil er am Anfang so eine leicht plastikartige Note hat, die ich liebe. Ich liebe die, ich finde die wirklich schön. Und er projiziert auch wirklich ziemlich extrem. Also das Umfeld nimmt euch aber deutlich wahr, gerade wenn ihr in Räumen seid. Und es ist halt aber eher ein Duft für die kältere Jahreszeit. Und da ist man natürlich auch mal mit Leuten in Raum. Und deswegen trage ich Rosendo Matteo Nummer 5 häufig so für mich alleine zu Hause, so als so Hüggeduft irgendwie, so Hügge, wie es ja in Skandinavien heißt. So könnte ich den bezeichnen, den Rosendo Matteo Nummer 5. Dieser Ombre Leather macht hier ein kleines bisschen was anders. Er gibt dem Ganzen noch so eine kleine Ledernote, im Hintergrund so eine ganz smooth Ledernote, die den Duft auch ein kleines bisschen maskuliner machen als den Rosendo Matteo Nummer 5. Und er ist nicht ganz so laut. Also Haltbarkeit ist auch nicht so gut wie bei dem Rosendo Matteo Nummer 5, weil der hält einfach ohne Ende. Da verschlucke ich mich schon. Der hier hält auch sehr gut. Ihr bekommt hier eure 9 Stunden, 8 Stunden, 9 Stunden, 10 Stunden schafft er. Er nimmt sich dann so nach 4 Stunden ungefähr, nimmt er sich etwas zurück, da ist er nicht mehr ganz so präsent, aber er ist, Entschuldigung, er ist die ganze Zeit da. Da ist der Rosendo Matteo Nummer 5 einfach lauter. Der Eau de Ombre Leather ist hier etwas leiser und auch in der Sillage nimmt er sich etwas zurück und gibt ihm, wie gesagt, so ein Fünkchen Leder, was mir wirklich sehr, sehr gut gefällt. Und sage ich es jetzt, unpopular opinion, ich glaube, ich finde ihn tatsächlich sogar ein bisschen besser als den Nummer 5. Gerade durch diese Prise Leder noch und dadurch, dass er einfach besser tragbar ist, mögen es mir alle verzeihen. Ich weiß, dass der wirklich viele Anhänger hat. Das ist so ein Love it or hate it Ding, der Rosendo Matteo Nummer 5. Einige finden ihn fürchterlich, andere lieben den einfach. Ich liebe ihn auch. Ich liebe aber auch den Eau de Ombre Leather. Der ist wirklich sehr, sehr gut. Und auch der Preis ist hier wirklich akzeptabel. Denn die 50 Milliliter kosten um die 100 Euro und die 100 Milliliter kosten um die 150 Euro. Finde ich okay, ist ähnlich wie der Rosendo Matteo Nummer 5 eingestuft. Und übrigens, ich weiß es nicht, der Rosendo Matteo Nummer 5 ist reformuliert worden. Ich habe die alte Version, also ich vergleiche hier immer mit der alten Version. Ich habe mir sogar von dem Bunker Flacon geholt, also ich habe 2 Flakons von dem.
Ob der neue auch noch so ist, das weiß ich nicht. Auf jeden Fall schafft es Tom Ford hier an den alten sehr, sehr nah ranzukommen. Und wenn das nicht wäre, hätte der Duft von mir eine 10 bekommen. Da das ist, bekommt er von mir eine 9,5. So, ich habe noch mal ganz kurz in meine Notizen gespickt, was ich mir zu dem Eau de Ombre Leather aufgeschrieben habe. Und ganz als erstes steht brutal gut. Also den kann ich jedem nur empfehlen zu testen. Ist wirklich ein guter Duft für den Herbst, auch in den Winter rein. Ist wieder was ganz Besonderes zum Ausgehen. Also man riecht wirklich unique, so riecht kaum jemand, auch wenn es den Rosendo Matteo Nummer 5 gibt. Nichtsdestotrotz ist das so ein Duftprofil, was man nicht häufig antrifft, was sehr unique ist, was sehr interessant ist. Einfach toll. Wirklich, Chapeau, gut gemacht. So, damit sind wir durch mit den Neuigkeiten. Und heute interessiert mich mal von euch, darf man das? Darf man das, was Tom Ford gemacht hat, einen Duft zu nehmen und den wirklich nahezu zu kopieren, gerade wenn es so ein Meisterwerk ist und wenn man halt kein Dupe-Haus ist. Ich meine, es gibt Häuser, da wissen wir, die gucken sich das ab, die verkaufen das für weniger Geld, vielleicht auch in einer synthetischeren Qualität und so weiter und so fort. Wir bekommen hier nahezu die gleiche Qualität, also hier ist nichts irgendwie synthetisch oder so. Er kann mit dem Nummer 5, er liegt auf Augenhöhe, er kann mit dem mithalten. Wir haben eine ähnliche Preispolitik, also wir haben einen ähnlichen Preis, der hier aufgerufen wird. Er wird nahezu dem gleichen Preis angeboten. Darf man das? Ist das dann kopieren? Ist das eurer Meinung nach okay oder sagt ihr, geht eigentlich gar nicht? Das interessiert mich wirklich. Schreibt es mir in die Kommentare. Und wenn ihr bis hierhin geguckt habt, freue ich mich wie immer über ein Like und natürlich auch über ein Abo. Dann verpasst du kein weiteres Video von mir. Und ich werde mir jetzt an diesem kühlen Herbsttag eine schöne Kartoffelsuppe machen. Und dir wünsche ich einen wunderschönen Herbst. Genieße ihn. Bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.